Mit Acryl wird der Untersims auf den Sockel geklebt und anschließend ausgerichtet. Die Seitenteile neben dem Heizansatz werden mit den Lamellos auf den Sockel geklebt und ebenfalls ausgerichtet. Die Abdeckleisten werden seitlich an den Heizansatz geklemmt. Der Auflagerahmen wird aufgelegt und die Bohrlöcher angezeichnet. Es werden Löcher entsprechend der Länge der Dübel gebohrt und die Dübel eingesetzt. Der Auflagerahmen wird an den Wänden befestigt. Um dem Auflagerahmen an der vorderen Ecke mehr Festigkeit zu geben, werden 2 Streben angeschraubt. Die Streben werden mit Spannschlössern an den zuvor angebrachten oberen Wandhalterungen aufgehangen. Mit Hilfe der Spannschlösser kann der Auflagerahmen jetzt ausgerichtet werden. In die Ausschnitte der Wandhalterung wird die Isolierung geklebt. Als Dehnfuge wird Keramikfaserband mit Hochtemperaturkleber auf den Auflagerahmen geklebt. Auf die Oberkante der Seitenteile werden Lamellos geklebt und die Außenkante der Isolierung mit Hochtemperaturkleber versehen. Anschließend werden die beiden unteren Schürzenteile mit Lamellos und Acrylkleber montiert. Die Befestigungslaschen des Strahlschutzbleches werden nach außen gebogen. Das Strahlschutzblech wird auf den Auflagerahmen gestellt und die Befestigungslaschen an der Isolierung verschraubt. Das obere Schürzenteil wird in der beschriebenen Weise montiert. An der Außenkante der Schürze wird ein Lamello mit Ösenschraube und Spannseil eingesetzt. Das Spannseil wird dann in einer der oberen Wandhalterungen des Auflagerahmens eingehangen. Die Schürzenteile werden auf Lotträchtigkeit geprüft. Das Spannseil wird gespannt. Auf die Nut im oberen Schürzenteil wird die schwarze 8×2 mm Dichtung geklebt. Der Abdeckrahmen und das Lüftungsgitter werden auf die Dichtung gelegt. Die Granitblenden werden mit Acryl auf die Seitenteile geklebt. Die Regalbodenträger werden in die Regalteile geschraubt. Die Regalböden werden eingesetzt und mit den Klemmschrauben der Regalbodenträger gesichert. So, das wäre geschafft. Ein wunderschöner, moderner Kamin steht vor uns. Wer es mag, kann die Betonoptik lassen oder mit einer mineralischen Farbe streichen oder verputzen. Das war's mal wieder. Bis demnächst, euer Ofenbaumeister Ingo von Haag.